Hi Leute, da wären wir auch schon wieder. Und wie ihr euch bestimmt daran erinnern könnt, haben wir im letzten Part Roman seinen Hintern gerettet und haben tüchtig auf die Klappe, auf die Fresse bekommen. Und jetzt in diesem Part werden wir uns mal zur Michelle begeben. Oh, nicht zu schnell. Jetzt kriegen wir die Kurve nicht, jetzt fahren wir an der Polizei vorbei. Und ab hier die Post. So langsam wird es hier jetzt dunkel in Liberty City. Und der da soll mal ein bisschen Gas geben. Da entlang. Oh, wir haben Grün. Und da vorne wohnt die Alte. Wir parken einfach mal mitten auf der Wiese. Und rennen in die Cutscene rein. Du wirst in Liberty City mit der Zeit Freunde finden, bla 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 bla. Ah, das kennen wir doch alle schon. Ich bin ja sehr auf das GTA 5er gespannt. Oho. Oh, das ist aber ein tolles Waffenarsenal, was der Little Jacob hier hat. Hat sogar den einen weggebummt. Oho, die kommt jetzt schon. Erscheinen wäre mir jetzt erstmal lieber. Who is it? Hey, it's Nico. Hey, I'm just finishing my hair. Come in. Thank you. I'll be with you in a minute. Did you just move in? No. Why? All your stuff is new. Some even still have tags on. Oh, well... I like things clean. I can see that. Schlechte Ausrede. Everything is new. Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something? Oh. So, where are you taking me? You look good. Oh, thanks. I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the, fun fair. Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it carnival here. Just a little difference. Whoop-de-doo. Gott, was hat denn die genommen? Das ist total neben der Spur, ey. Calculating. Oh. Yo, und die hört Hip-Hop. So, Nico, why couldn't you come on the date earlier? What happened? Roman got himself into some trouble. I had to help him out. Really? Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff? Roman? He's made some mistakes. Got involved with people he shouldn't have, but really, he is a legitimate businessman. What about you? I'm just trying to make the right decisions. Und überholt. Also die Michelle ist mir nicht so geheuer, glaube ich. Die ist ein bisschen seltsam an Ordnungskugel, wenn das Wort stimmt. Oh. Achtung! Boah, das Auto lässt sich gut fahren. Carnival isn't open this time of year. I don't know if we're past safety regulations anyway.
Hey, there's a bowling alley up here. We should play. Cool. Let's go bowling then. Jo, genau. Jetzt gehen wir erstmal bowlen. Und da werde ich verlieren. Oh, der Mond steht aber hoch. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here. I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local. I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere... Where? Oh, the Midwest. You probably know more people here than me. More assholes, maybe. Ja, genau, vielleicht mehr Arschlöcher. Ja, dann rennen wir mal, weil ich habe keinen Bock so zu joggen, da, also entlang zu kriechen. Und... You blind bitch, you fucking chick. Alter! Hast du mich gerade Schlampe genannt oder meine... diese eine da? Hä? Sorry. Idiot. So. You have come to Memory Lane. Choose a lane and make good memories. Ja, good memories. Alles klar, werde ich tun. Nehmen wir doch gerade mal die Bahn hier. Go on. Yo, ich zieh dich jetzt ab, Digga. Bringe dich, ja gut, bringen wir uns in Position. Das war voll schlecht. That's okay for me. Ja. Good luck. Komm, jetzt kommt der Meister dran. Hallo? Mach doch! Jetzt aber, komm! Oh, das war schlecht! Jetzt kommt die Ische dran. Die rennt bestimmt alle ab. Oh, Cheater. Oh. I got it. Cheater, cheater, cheater. This is it. Die zieht mich ab, das können wir uns nicht gefallen lassen. Oh, was war das denn? Das war echt horrible. I'm not great at life, but I fall like an angel. Ah, das glaubst du doch selber nicht, Nico Bellic. Ah, oh, schon besser. Aber trotzdem erbärmlich. Na komm. Die macht jetzt bestimmt einen Strike. Oh, das war aber schön. Gucken wir uns da rum. Na, ich wusste. Genau. Oh, war das schlecht. Richtig schlecht. Hoffentlich ist das Spiel bald vorbei. Oh. Siehst du, ich hole noch auf. Ich ziehe die noch voll ab jetzt. Aufgepasst. Ja, mal gucken, ob sie den einen trifft, aber ich hoffe mal nicht, weil sonst hat sie schon wieder so einen Spare Rip. Hm, ich mag Spare Rips. Yes, I got the spare. Schon wieder, ey, die cheatet doch. Finde ich nicht cool, dass die mich jetzt abzieht. Und jetzt aber hier. Hä? Was war das denn? Das war ja ein Griff ins Klo, ey.
Das spielt ja meine Oma noch besser. Pass auf. Ey, nee, ey, boah. Mann, bin ich schlecht. Yo, zieh. Komm schon, Alter. Ja. Ich hab keinen Bock, da 10 Spiele zu machen. Also wirklich. Ey, das hätte doch jetzt einfach da in die Mitte um den einen umstoßen können. Dann hätte ich... egal. Nico Bellic, das müssen wir noch üben. Genau, du sagst es. Meinst du es auch nicht? Ja, mach doch. Jo, chill doch einfach. Oh. Das Bild ist lustig. So ein bisschen zweideutig. Wie alles eigentlich, ja. Alter, das zieht mich hier voll ab. Cool. I thought you'd be better at that, Nico. Well, we had fun, didn't we? Will you take me back home now? Of course I'll take you home. Let's go. Klar, wenn ich meinen Pin auch bei dir aus. Wo ist denn jetzt? Ah, da kommt sie ja schon. You don't know many people here in Liberty City. No boyfriends or husbands or anything? No, I guess I'm married to my job. Well, what do you do? What do you do? Come on, I asked first. I work with Mallory. What do you do, exactly? You're a hard girl to talk to, Michelle. I guess you're not used to talking to American women. I guess. Wo haben wir denn das Auto stehen? Hey, you! Ah, da hinten. Put my hand in his mouth and push out his eyeball from behind. Fuck, whatever. Klar, Alter. Erzähl mal nicht so verschiedene Stories. Are you fucking out of the way? Oh, hab ich den umgeschmissen? Won't get by me. Nö. Oh, Mann, oh. Jetzt steigen wir in das komische Auto. Calculating route. So what are you doing here in Liberty City, Nico? What's anybody doing here? I don't know. I think you do. There must be something that made you leave your home and come here. Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start. There's nothing else about Liberty City then? Just Roman? Maybe there is more to this place. I'm not sure yet. So, jetzt haben wir die Mission mit schon wieder Melodie, so was hier. Mit Michelle, so was. Haben wir jetzt erledigt. Oh, ups, die ist selber schuld, wenn sie an mein Auto läuft. Ein bisschen Wasser kann auch nicht schaden, so ein bisschen. Oh, die Bullen sind auch schon da. You have arrived. Ey, mein Auto wurde geklaut. Okay, ist doch gar nicht. That was nice. I'm really interested in seeing you again. Yeah, that would be good. I'll give you a call. Please do, Nico. See you soon. Ach nee, da steht's noch, glaube ich, oder? Bleed out. Yes, we want to override. Yep, da steht noch mein Auto mit Licht an und das hätte jeder klauen können. Du kannst jetzt mit Michelle bla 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 bla. Jo. Jetzt müssen wir zu Roman als nächstes und da werden wir jetzt auch hin. Wir tun dem Roman einen schönen Besuch abstatten. Ja, es ist immer dasselbe hier. Oh, ich habe die Straße gar nicht gesehen. Thank you.
glaube, ich weiß, was ich jetzt machen muss. Ich glaube, ich muss jetzt mit... mit dem, wie heißt der? Little Jacob treffen. Na, wieder am Auto reparieren. Kannst du meins gleich mit reparieren. Hast was zu tun. So. Come on, Hattie. Forget about the fat sir. Lads, shut up. But he's a serf. You're a countess. Talking about serfs. Oh, hey, Nico. Where's Roman? Good question. Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee. What? Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep. Give him a break. He's new in the country. I can see that. Did he walk here from 1985? Yeah. Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on. Hey, Mallory. Hey, man. Hey. About time. Vlad, Vladdy boy, what's going on? Roman. Roman boy, you tell me what's going on. That's aftershave. What is that? Sex pest? No. It's where is my fucking money? I had it. I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer. So it's my fault? I didn't say that. Good. Anyway, Nico dealt with him. Broke Dodden's arm. Then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson. Is that so? I tell you what. While you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors. Sure. Good. Why not? Later, Vlad. What? The phone's ringing. Hey. Yeah. Okay. No, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Nico. You'll be right over. Nico. Sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue? Whatever. Okay, doch Little Jacob kommt ja später. Nico came in looking for you and Vlad told him to get him a fucking coffee and Nico didn't want to. Coffee? What was he thinking? I know. Also, steigen wir in den Kackkarren da ein. Upp. So. Kommt gleich wieder dieses serbische Stress. Ey, ich hab Vorfahrt, ich bin Taxi, auch wenn es nicht so ist. Okay, jetzt. Oh, oh, oh. Ups. I'm sorry. I didn't want to hurt you. So. Hier entlang. Sieht schon geil aus, hier nachts durchzubrettern, wenn nur noch ein Licht geht. Oh, ein... Oh! Oh, shit! Oh, shit, jetzt müssen wir erstmal die Bullen loswerden. Ich kann den nicht abholen. Ah, fuck, das musste jetzt natürlich auch passieren. Aus der Bahn, aus der Bahn, aus der Bahn! Geht weg, geht weg, geht weg, geht weg, geht weg. Oh, shit. Ich glaube, ich mache das Auto eher noch kaputt als irgendwas anderes. Und ich versuche jetzt hier... Oh, den wollte ich... Gut, jetzt bleiben wir hier stehen, bis die Bullen weg sind. So, geht doch. Und das Auto sieht natürlich schon wieder super, super aus. Super, also toll sah das doch noch nie aus. Fahren tut sich natürlich auch super genial. Und langsam wird es wieder Tag. Und, wo ist er? Da vorne. Da haben wir ihn. Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street? Masterson Street it is, Jermaine.
Was war denn das für ein cooler Bug? Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I can trust for this run. I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me. He told me about you. You're Nico, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean breaking hearts and making millions? Yeah, I traded in the yacht for this cab. That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination. Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty? My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier. Okay, okay. I gotta pick up some hot sauce from my locker. You down? I ain't got no problem with that. Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids. My conscience is troubled enough already. Sure. That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look. Oh, jetzt kommen schon die Bullen. The cops are on to me. Get us out of here. Mach ich. Ich habe jetzt sonst nichts zu tun. Help, man! You gotta shake these cops! Robot man! Nichts leichter als das. Bullen abhängig ist meine Stärke. Jetzt fahren wir mal nach rechts. I ain't going down, man! Get rid of this heat! Oh shit, ich sehe sie schon kommen. Aha. Und nach links. Und diesmal nach links und rechts. Achtung! I'm sorry. Und jetzt heizen wir hier in die Kurve. Und ich glaube, wir haben die Bullen gleich abgehängt. I think we managed to shake them. We just need to lay low for another minute. What are you doing? What the fuck? You gotta turn this thing over. That's a weight off my mind. Ach du Scheiße. Ups. Ah, das Auto, das ist doch noch gut unterwegs hier. So what brings you to Liberty City, Nico? Roman, I guess. And some other things. I'm looking for something. Good luck finding them. Also das Auto, how's the hunt been going so far? It has not really started yet. I'm getting settled in, you know? Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well. Good luck with that. You used to drive it on the side of the road? Hey, wer braucht schon auf der Straße zu fahren hier? Der Weg ist doch viel cooler. Und jetzt fängt's, glaube ich, gleich an zu pissen. Oh. Also, ich frag mich, wie Roman das immer schafft, das Auto so schnell zu reparieren. Kein Wunder, denn egal, weil ich seine Autos immer so kaputt war. You're really gonna need to get this car fixed up. Shit. Ja, das Auto sollten wir echt noch sehen. Also fahren wir dort rein. Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, alright? Gut, dann fahren wir da rein, weil ich kann dem Roman doch das Auto nicht so abgeben. Er ist ja asozial. Jetzt fängt es bestimmt, wenn ich rauskomme, wieder an zu pissen. Nee, nur neblig. Geht ja noch. Und er hat eine neue Farbe gekriegt. Roman, I got your friend Jermaine, where he wanted to go. Good, Nico, thanks. I can talk. See you soon. Der Roman ist ein komischer Kauz. Aber... wir werden jetzt hier auch mal kurz einen Break dann machen. Oh. Ups, ich fahre aber echt einen Scheiß zusammen. Ein unbekannter Anrufer. Ah ja, komm, gehen wir noch dran. Yoko, fatty Roman's cousin. It's Vlad. Vlad, name doesn't ring any bells. I'm sorry. You better start remembering important people, you dumb peasant.
Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk. I have a work for you. Gut, dann gehen wir halt zu Flatty Boy. Im nächsten Part. Würde ich mal sagen, wir machen jetzt hier mal erstmal Schluss. Wir rennen hoch, speichern. Sehen uns dann nachher im fünften Part wieder, Leute. Also, macht's gut.